Hallo und willkommen zurück zu Red Dead Redemption 2. Wie sind wir hier denn auf den Hügel raufgekommen? Anscheinend haben wir die szenische Route hier raufgenommen. Ich will hier mal ein bisschen immersierter spielen, dass ich nicht rumrenne wie ein Bekloppter. Und was sehen meine Äugelchen denn da? Ein Raubüberfall, den einer meiner Bandenmitglieder mit mir durchführen will? Wer ist es denn? Oh, das finden wir gleich raus. Wir könnten aber auch angeln gehen. Na, vielleicht reicht's für beides. Oh, Sean will mit mir was ausrauben. Ich werd nicht mehr. Na komm. Ich brauch eh das Geld. Jacobites or English lovers, Arthur? My people were peasants. We had no time for politics. My dad would say that no politics was politics. That old world bullshit, it ain't got no place here. Why? Because there ain't no judgment here. Most folks hate the Negroes, they hate the Redskins, the Jews, even us Irish. You ain't so free of politics. I hate everyone just the same. Das ist die richtige Einstellung. Case, you're gonna want what I just found for us. What's that? I was riding around a couple of days back. I come across this old cabin. Couple of fuckers lazing about outside all liquored up. I didn't think nothing of it. But then ich liebe den Akzent von Sean. He tells me they're a stick-up crew. Says they hit a train a couple of days back near Emerald Ranch. Oh, aber das ist mein Loot. Share the bottle we did. Then I robbed the bastard blind. You believed him? No reason not to. If he's right, it'll be a big haul for us. We ja. Saw three of them, maybe more, but I reckon you and me... We can take them real easy. Oh, das denke ich auch. Vielleicht ich alleine, dann kriege ich mehr. Let's go check it out. Damn sons of bitches. Think they're mean? They're about to get a lesson in mean. Ich kann auch ganz schön gemein sein. Das ist aber auch praktisch, dass mein Pferd hier so nah an meiner Pritsche kacken kann. Das ist wunderprächtig. So, nach dir. Ich habe eh mein ganzes Geld wieder rausgehauen. Das sind aber schöne Regenbogen da hinten. Also einen sieht man ziemlich deutlich, der andere war ein bisschen kleiner, aber es waren trotzdem zwei. How far is this place? It's a bit of a ride. Einfach ein geniales Spiel. Back up north a stretch. Not far from the state line. Alright. So, what were you doing riding around up there anyway? Sniffing around, looking for a take. I got a long nose for these things. Dutch has always honored us to get out there and bring in money, ain't he? And rightly so. I ain't like some others back there, sitting around waiting to be told. I go after it. I see you sitting around plenty. Am Ende der Reise wartet hoffentlich auch ein Topf voller Gold auf mich. Dutch knows my value to the cause. As from the moment I met him. You tried to kill him, if I remember the story right. And he kept me around, didn't he? He saw something in me. He said as much. I'm sure. Dutch is good at seeing things in people. And while we're talking about money, you are clear on how this works. We split half. Other half goes to the gang. Dutch keeps all our savings hidden in a safe spot outside camp. In seinem Arsch. How many times do you have to tell me? What's that box by his tent for then? Camp funds, supplies, and the like. In fact, you don't know that, suggests you clearly ain't put much in it. I always pay me way, don't you worry. Doch, da mache ich mir Sorgen. You sure you scoped this place out right? Yes, see? That's why I wanted you along for this. You're still a doubter. Natürlich bin ich ein Zweifler. Just some dumb kid. I've lived a lifetime of shit already. And you sure don't keep it bottled up inside. What about that train job with the oil wagon? Made a good showing there, didn't I? You got knocked out. Ah, that's what you choose to remember. Reicht mich mal hier nicht an die Felswand. Got knocked out in Blackwater too, didn't you? Now that was bloody chaos. Did you get split off with Mac? Nope, didn't see him. I lost your boys at some point when he was getting out of town. Reicht mal gescheit, Sean. Nicht mal gehe ich alleine. Davy was finished by the time we got up the mountains. Jenny didn't even make it that far. Those bounty hunters strung me up, beat me, pulled teeth, burned me feet. I didn't breathe a word about nothing, I swear. Good. And it's time folks stopped giving Dutch a hard time about all that Blackwater business, if you ask me. The man's not a fortune teller.
You can plan, you can use your head. But you never really know what you're walking into. Man kann vorsichtiger vorgehen. Sehr gut. Ach, freue ich mich aufs Schrauben. Ja, ja. Wollen wir die Kutsche gleich mitnehmen? Wollen wir hier hoch? Ja. Dir nach. Bin sicher, dass hier eine gute Gelegenheit für viel Geld ist. Ja, wir werden es gleich rausfinden. Ich hole mal meine guten Waffen. Wir hatten doch hier Rolling Blockgewehr. Das ist die Sniper. Und was haben wir? Pump Action macht eigentlich Spaß. Nehmen wir den Lancaster noch mit. Let's leave the horses here and go the rest on foot. I don't want them to hear us coming. Here, I'll deal with them. Let's make sure we keep one of them alive to tell us where they stashed the money. Hope you know what you're doing. Ja, das hoffe ich auch. Ein Truthahn da hinten. Können wir nicht lieber jagen gehen? Is that a problem? No, just da ist die Hütte. You meant this place. Jo, dann schleich ich mal. Look, there's one on the outside. This is good. It is. Leave it to me. I'll do the talking. You hang back. Na gut, ich sehe ihn noch nicht. Aber schön, dass du ihn siehst. Ah, doch, da vorne ist er. Wollen wir ihn mal beobachten? Oh, der hat eine Waffe. Pass auf, Sean, der ist gefährlich. Wir geben ihm mal ein bisschen Rückendeckung. Könnten ihn natürlich auch eiskalt platt machen. Kriegt man mehr von der Beute. Sehr gut gemacht. Sehr gut gemacht, Sean. Und wo sind sie? Also ich soll einen am Leben lassen. Wie mache ich das denn? Ich weiß nur, wie man tötet. Den können wir fesseln. Tja, den Rest können wir dann töten. Jo. Der beschwert sich gar nicht, dass er kein Schwein ist. Oh, ich hätte ihn gleich plündern sollen. Sean, wo bist du denn hin? Da stehen doch überall Leute. Come here with your hands up. Nice and easy. You saw what we did to your pals here. Ich hätte wohl keinen fesseln müssen. Okay, okay, I give up. Don't shoot. I ain't armed. If you want to leave, you'll tell me where that money's stashed. Well, all right, take it easy. Behind the wall in the bedrooms, if you stick your hand between the gap. All right, you go grab the money. I'll keep an eye on Sunshine here. Das klingt gut. Ich plündere noch kurz. Der Hausbesitzer hat jetzt zum Dank ein Versteck verraten. Sehr dankbar. Wo in der Bettritze? Oh, Zigarettenbild meins. Das gehört mir. So, here we are. We got some good stuff. Weiß ich nicht. Why don't you see what else you can find, Sean? Nein, ich loot hier. Gib ihm doch nicht so doofe Tipps, Arthur. Double Action Revolver. I told you we'd take no problem, didn't I? You did good. Let's see what the pay is first. Dug this up all by myself. A proper lead. All right. You heard him, right? He said the stash was behind a loose board in the bedroom. Loose? Was ist hier loose? Da hinten drin. Ja, ja, alles gut, alles gut. Wenn es ums Geld geht, Sparkasse, vergesse ich nie einen Platz. Wie viel ist denn da? Hey, what about my car? I found a place, didn't I? All right, here. But don't forget to give the camp its share.
Supplies don't appear by magic, you know. All right, don't need to lecture again. I'll see you back at camp. Ich glaube, der braucht den Vortrag noch ein paar Mal. Never know what folks got stashed. Nur $20. Sean, das hat sich nicht gelohnt. Das hat sich doch nicht gelohnt. So. Gleich hier im brennenden Kamin noch Geld versteckt, das mitverbrennt. Ja, wahrscheinlich eher nicht. Vielleicht finden wir noch ein bisschen Dosengemüse. Dann wäre der Tag zumindest gerettet. Wir haben Gin und wir haben einen Tonic. Ne, wir hatten Rum. Gesalzenes Fleisch. Oh, Käse. Der kommt an die Füße. So. Dann looten wir zumindest noch die Bastarde, die draußen erschossen wurden. Und der eine, der nur gefesselt ist. Können uns noch entscheiden, was wir mit ihm machen wollen. So, zweimal Flintenmunition, aber Geld haben die alle nicht. So langsam denke ich, Zugüberfälle lohnen sich hier nicht wirklich. So. Das ist mein Gaul und da hinten liegt noch einer, der... Na, ist der tot? Ich dachte, ich hätte nur einen gefesselt. Ist der entkommen? Nee, da liegt er. Bist du tot? Wir werden gleich schauen, ob er tot ist. Sieht tot aus. Habt ihr nichts getan? Vielleicht hat er sich selbst erschossen. Ja, tot. Kein roter Hitmarker mehr. Hier wird mir gerade was Weißes angezeigt. Also irgendwie ein Weltereignis. Vielleicht ist es jetzt zu spät. Ich hätte ihn nicht looten sollen, keine Ahnung. Wir setzen uns mal auf den Gaul und finden es raus. Ja. Gutes Ferdi. Guter Ferdinand. Oder ihr Ferdinandine. Ah nee, da ist ja das Fragezeichen wahrscheinlich. Okay, girl. Ist das ein Zug? Oh. Nee. Käfige auf Rädern. Sehr wusch. What the devil are you looking at? Weiß ich auch nicht. Mann im Kleid anscheinend. I'm sorry. No, I'm sorry. I'm ruined. Ruined! How so? It's a disaster. Who wants to see a woman wrangle wild animals who doesn't have any bloody wild animals? Come to America, they said. Wenige Leute. Come to the land of opportunity, they said. Sod you, Daddy, I said. I'm going to America to make it on the stage. I didn't want to be in the army. Now look at me. The old git will have a field day. I didn't really understand any of that. I had an act. The bravest woman in the world. The animal wrangler. Watch her tame wild beasts. And you were the woman? Of course I was the bloody woman. Look at me. It's the stage. Grease paint. Tears. No one wants to see a man wrangling wild animals. And no one wants to see a woman wrangling nothing. Can I borrow your gun? I want to shoot myself. You see, I'm buggered. Why? Ach, ich mag ihn oder sie. And now I'm buggered. What escape? Sie soll sich aber den Schnurrbart rasieren. A priceless Ranjaniki tiger from the slopes of the Hindu Heights. A fantastic, elusive zebra from the plains of Ongo-Bongo by the shores of the Limpopo. Und wenn sie überzeugend sein will. From the grasslands of Tanganyika. Yeah, I see your problem. They're pretty hard to come by around here. Listen, friend. Help a fellow out, would you? I'm beyond desperate. If you see das bin ich auch. Bring them back here. If I see a tiger or a lion or a zebra just roaming around. Exactly. Well, I believe the zebra's up near Larned Sod. Distinctive creature that he is. I'll make it worth your while. All right. Madam. It's bloody Margaret, not madam. Margaret, Mistress of fucking danger. Wenn ich mich dran erinnere, wird das der Folgentitel. Obwohl, ich will ja nicht für Verwirrung stiften, wenn der Titel jetzt auf Englisch ist. Aber das wäre ein schöner Titel. So, was haben wir denn noch? Will jemand im Camp mit mir fischen gehen? Wir können natürlich auch was für Margaret holen. Oder wir können Schulden eintreiben oder mal unser Kopfgeld bezahlen. Schauen wir mal kurz ins Camp. Wir sehen, dass wir gar nichts sehen, wenn wir reinzoomen.
Ja, theoretisch kann man Margaret-Dinge auch machen. Das würde ich halt tatsächlich gern bei Tag. Ach, was soll's, dann campen wir hier einfach in der Pampa. Schlafen bis zum Morgen. Und dann geht's ausgeruht aufs Zebra. Schlafen. Och, 8 Stunden Schlaf. Das ist ja Premium, wie die Kids heute sagen. Ich hätte jetzt gern auch einen Milky Way. Er hat noch niemand gesagt, die schmecken furchtbar. Mars ist viel besser. Und Leute, die auf auf Nüsse stehen, die mögen Snickers. Wobei, damit auch nichts Falsches. Ich mag auch Snickers. So. Mag aber auch Mars. Vor allem die dicken Wehen da. Ja, lass mal das. Ah, ich bin eh fett genug. Ich sollte nicht an Schokoriegel denken. So, sprach Abraham zu Bibraham, kann ich mal dein Zebra haben? Ja, ich weiß, der ist alt, aber wenn schon einmal hier ein Zebra zurückbefördert werden muss, kann man das auch machen. Was ist denn das für eine Pflanze? Eine, die hier nur so rumsteht und sich nicht ernten lassen will. Jo, es kommt kein Zug, das ist wunderbar. Da gibt es aber wieder fettes Wild. Jagen würde ich auch gern mal wieder. So schön mit Pfeil und Bogen. Was ist das? Ist das nicht... Nee, das ist kein Zirkuswagen. Easy. Sitzt da einfach ein Vogel drauf. Er hat den beinahe abgeschossen noch. Und den Kompendium hinzugefügt. Da liegt was drin, aber das sieht nicht so wertvoll aus. Ist das Gold? Nee. Nee, das sieht eher aus wie Gewehrmunition oder Pistolenmunition. Es ist Revolvermunition und Waffenöl. Ah, der hat Arthur einen Weg gefunden, den ich noch nicht kannte. Na gut, rauf auf den Gaul. Wir haben Wichtigeres zu tun, als einen unwertvollen Loot aufzusammeln. Ja, Vorsicht. Vorsichtsstufe. Vermisstes Zebra. Vermisstes Zebra in dem Gebiet. Wir dürfen es nicht erschießen, aber wir dürfen zumindest hier mal nachschauen. Mit dem Zielfernrohr finde ich ein bisschen praktischer, als immer das Fernglas rauszunehmen. Allerdings hat das Fernglas ja eine größere Reichweite. Was war denn das, was da so hochgestartet ist? So, das sind Pferde, keine Zebras. Zebra! Ich kenne leider den Paarungsruf von denen nicht. Zebra! Ist hier in dem Stamm Geld versteckt? Ich hätte in dem Stamm Geld versteckt. Ja, sieht echt nicht gut aus für Geldverstecke. Da ist es! Okay, there. Ein Zebra! Und das hier im tiefen wilden Westen. Ah, was ist nur ein Maultier. Ich glaube, wir nähern uns dem mit dem Lasso, dann wird's deutlich leichter. Okay. Yeah. Ganz ruhig. Ganz ruhig. Vorsicht! Eigentlich müsste ich ja dem Maultier einfach nur hinterhergezogen werden, wenn es mal richtig startet. Ich glaube nicht, dass Arthur das halten kann. Oh. Ein angemaltes Maultier. Ist das cool. Ja. Ja. Ich bin der gefürchteste Cowboy östlich, nördlich und westlich von Valentine. Ah, ist das cool. Kann ich das Zebra nicht behalten? Ja. So. Auf zu Margaret. Aber ganz schön Speed hat das Ding drauf. Oh je, Gleise. Ich weiß, was in Schuh des Manitou passiert ist.
Ja, ist ja gut. So schwer bin ich im Spiel zumindest nicht, dass man sich so echauffiert äußern muss. Ja. Ja, da hast recht. Na? Irgendwann ist auch genug rumgekrölt. Ja. Da stimmt er mir zu. Hier, dein Zebra. Good grief! You found him! Our zebra! Well, you can call him that. Although he's as much a zebra as you are a lady animal wrangler. Oh dear, you're missing the point, aren't you? It's an illusion. A trick of the eye to bamboozle the senses. Confound comprehension. Wie gesagt, mit Schnurrbart ein Tick überzeugender und ohne Brustbehaarung. Dear boy, don't be so dreadfully literal. No one will pay for the truth. They only pay for deception. The allure of the stage, dreams and reality. What is the greater conjuring trick? Lassoing some poor beast on the plains of Mumbo Jumbo Land and shipping it here so it can dance the polka? Or turning there in the glare of those arc lamps something mundane into something extraordinary. Aha. Viel Glück weiterhin. Between prose and poetry. Ja. It's alchemy. We're selling dreams, dear boy. Well, as long as you don't pay me with tickets to your show. Yes. Well, it's not everyone's cup of tea. And speaking of my payment. Of course. I shall make it worth your while. But, first, we shall need the whole menagerie back before we can think about that. My assistant's gone for the time. Ich arbeite nicht umsonst. Yes, yes. And taken our remaining lion in case it could lend a paw. They're down there on Caligar Way. Please, I hate to ask. All right, I'll see what I can do. Warum gehst du nicht selber? Komm hier, mein Pferd. Ja. Auf zum Tiger. Ja. Oh, ist das die Hütte, die wir ausgeraubt haben? Ja, ist es. Und die Leichen sind schon verschwunden. Mensch, der Tatort. Vorsicht! Der Tatortreiniger hat's aber eilig gehabt. Ah, ich reite heute wieder über so viele Klippen. Das kann nicht gut für die Pferdegelenke sein. Wie weit ist der Tiger denn entfernt? Ja. Vielleicht hätte ich mir einen Wegpunkt setzen sollen, aber ich habe manchmal den Irrglauben, dass ich es auch so schaffe. Reit doch nicht mitten auf der Fahrbahn. Das ist eine zweispurige Landstraße. Boah, da hat Arthur nicht Unrecht. Der Baumstumpf, ist da Geld drin? Ich glaube, ich sollte aufhören, das zu fragen. Hey, da oben ist ja so ein Karren. Ehrlich gut, wo ist der Tiger? Hey, Mister. Oh. Miss. Howdy, Mister. Did you lose a tiger? Yeah, you found one? Nah, I found your caravan down the way. Margaret said that you might need a hand. Oh, you weren't wrong. That tiger's missing. I sent our best lion out to find him, and now he's missing too. It is a right old predicament. You're lying from Timbuktu, weren't you? From Valentine, I think. He might be more of a kind of dog than a lion, but in a certain light, a feller could never tell. Mm-hmm. Of course. Yeah, not really. Go. Into them shrubs over there. Okay. Why don't you hop up on the wagon and I'll see if I can find his track. Okay. Nee, komm. That first set of shrubs, that's where I lost sight of him. I got it. Ah, vielleicht hier. Unbekanntes Tier. Oder gibt's hier was ich scannen muss? Was anderes als die Spur. Got the trail. These are paw prints. Let me bring the wagon along.
ein bisschen schneller gehen. Nicht, dass der Kleine sich aus dem Staub macht. Looks like back blood to me. Shit. Nicht gut. What's this? Da hinten. Nein, der Löwe! Found your dog. Ex-dog, ex-lion. Hey, boy. Oh, where's the rest of them? I think a cougar took them. Oh, that'd be Stripey. And I always thought they got along. Your tiger is a wild cat? Uh-huh. What else? You still need it back? Oh, yes, sir. She's our star attraction. Well, let's hope it wants the other half of its dinner. Oh, wie herzlos. The other half? Really? I'm gonna put them in your wagon. You find somewhere to hide. Oh. Well, behind that log then. Okay. Hier ist Abendessen. Da feuer ihn doch nicht einfach so rein. Stay down. She won't be too far away. I went out to find a tiger. Cougar, you mean? And I end up losing a lion. Yeah, dog. Ain't having any luck. Well, if that's what you're dealing with, you didn't have any luck to begin with. Ja, irgendwie nicht. Hey, it ain't what you got in this life. It's what you make of it. Well, that's very wise of you. Especially when you're lacking zebras and tigers. Hey, keep your head down. It's coming. Look, who is I really don't think she'll eat the dog. Like I said, they was friends. Shut it. Ach, ich würde sagen, die haben beide ein bisschen Rad ab. Nein, ich sehe doch gar nichts. Ah, da ist sie ja. Oh, I guess she's real hungry. She's ja, feral. I'm locking her in. Ja. Genieß dein Essen. Sorry, girl. Gibt's hier nicht noch ein Schloss oder sowas? Alright. Let's go. We got her! Okay. Drive, will you? And I'll keep an eye on her. Sure thing. Nee, gut. Komm mit, mein Pferd. She's still eating. I would have thought, since they was close and all. Wild creatures turn on each other. Mm-hmm. Seeming friendly one minute, dinner the next. Viciousness comes easy. I mean, I should know. I've run with a few of them myself. Is that right? No, not really. Hey, I realize I ain't properly introduced myself. Sally Nash. Arthur Morgan. Nice to meet you, sir. Yeah. Ebenso irgendwie. I guess it's always been my inclination, you know? Wild beasts and the like. Aha. I met Mr. Margaret, we got to talking, and you can probably tell in this field he's the ace of spades. Yeah. He's a card, all right. It's my modest hope one day to be the world's second bravest woman. Animal Wrangler. Oh, das ist zumindest ein Ziel, das man vor Augen haben kann. I hope so. Top 5 at least. It depends on how many more fellers throw their hat in the ring. Maybe one of these days, the best female for the job will actually be a female. Mm-hmm. Oh, I don't know if that'll ever happen. We lost the main road around here when the dust was up. Be careful, you might get wrecked too. Okay. You know the only thing to do in a dust storm is wait it out. Mr. Margaret's a lot of things, but best female navigator ain't one of them. Imagine you're right about that. Ich mag das Event. Tearing round here, looking for any kind of landmark. When over we go, whole caravan toppled. Found each other and some shelter, but when the wind died down, the animals was gone. But now they're back. Some of them, at least. Thanks to you. Oh, you would have managed it yourself. I just helped you along. Ja, nur ein kleines bisschen geholfen. I'm sure there'd be
a place for a fellow like you. Och. Ich habe andere Pläne mit meinem Leben. Sure did, Mr. Margaret. Jolly good, jolly good. You know, tarn and feathering a donkey is one thing. I beg your pardon? It's grease paint, makeup. But playing dolls dressed up with a wild animal, you're gonna want to be a lot more careful. Strappy eight king, Mr. Margaret. I saw her do it. I always thought they got along. Oh, she liked him just fine. She licked her chops and asked for seconds. Hey, speaking of which, you got any more word on that runaway lion, or are you gonna pay me for these misfits? Look, I'm well aware that we're not Royal Command performance material. Daddy, you were right, goddamn you! But a cow barn in Rhodes is hardly Drury Bloody Lane. You got any word on the lion? Yes, yes, I've got word on the lion. Shit is the word. Someone saw him near Emerald Ranch. As you know, we're lately very short on lions. So, I'd be very grateful. All kinds of grateful. There's only one kind of grateful I care about. Mhm. Und zwar reichlich. Na ja, gut. Fix mir Gin. Na komm hier. Jo, ein Tier ist es noch. Und dann werden wir hoffentlich reichlich bezahlt. Das ist schon eine interessante Künstlertruppe. Emerald Ranch ist doch auch nicht so weit weg, oder? Bin ja hier mitten in der Mitte. Ja, da hinten sehe ich schon von der Farm davor dieses Drehrad. Keine Ahnung, wofür das da ist. Ah nee, das ist nicht von der Farm, das ist direkt von Emerald Ranch. Jetzt hätte man noch eine Kutsche mitnehmen können. Guten Morgen. Okay. Mal jetzt da rüber klettern. I got it in the barn, boy. Boy, I should go and get my repeater. Hold your side. I am holding it. Hold yours. Ein Glück haben sie das furchtbare Biest gefangen. Da, wo ich normalerweise Kutschen abliefere. I saw its claws. Get back. That's enough we for got me. A cursed creature in here. Oh, yeah? It's as big as a mule and as mean as a hellcat. It looks like a lion to me. That's a dog in there. A dog? Now, you'll excuse me. Step aside. What? I said step aside. Da. Lass mal den Profi ran. Hier komm, du Kleiner. Yeah, boy. Didn't look like no dog. Come here, boy. Let's go. Look what you've done. Look what you've done! Some bitch. Das ist ein größerer Hund. I'll take care of this. Eine Waffe. Ah, nur mein Rolling Block Gewehr. Aber ich sollte doch. Nein. Oh, keine. Was ist denn hier passiert? Mensch, ist der schnell. Oh, nehmen wir doch die Pistole, sonst sehe ich ja nichts. Komm mit erhobenen Pfoten raus, was immer du bist. Oh. Sweet Mother. Das ist ein echter. Oh. Oh, das hat nicht geklappt. Das hat nicht geklappt. Kontrollpunkt neu starten. Vielleicht nehmen wir eine bessere Waffe mit.
Hab jetzt nicht rausgefunden, wie ich besser schießen kann. Vielleicht nehmen wir auch Dynamit. Ach, Margaret. Jetzt ist er weit genug weg. Na also. Ha. Eine Trophäe von einem Löwen. Mensch, das Haar weht aber. Oh, Löwenpfoten sollen Glück bringen. Löwentod. Hat eine Pfote verloren beim Kampf. Ja, das finde ich jetzt interessant, was Margaret dazu zu sagen hat. Dass sie mich nicht warnen, dass der letzte tatsächlich ein Löwe ist. Ja, ich move mich doch schon. Schade, konnte nicht mal das Löwenfell mitnehmen. Na egal, wir kommen auch irgendwie ohne klar. Das wird, glaub, nichts mit seiner Tiervorstellung da. Und das Kopfgeld müssen wir echt mal loswerden. Sonst versohlt mir Dutch wieder den Hintern. Vorsicht! Vollen Ast noch in die Fresse bekommen. Was für ein Tag heute, was für ein Tag. Erst beim Raubüberfall viel zu wenig bekommen. Dann hier nicht gescheite Tierinformationen bekommen. Nehmt in Zukunft lieber doch zwei Hunde und verkleidet die. Odysseus returns. Sally, get the cages ready. Yes, sir, Mr. Market, right away. A man-eating lion. You didn't think that it might be useful for me to know that this time the animal was actually real, you moron? Steady on. I clearly stated that we were looking you for... You haven't clearly stated anything in all the time I've known you. That could have been a goose for all I knew. A goose will hardly get them to their feet for the curtain call. Bring on the king of the beasts, on the other hand, and they feel the roar. And they, well, look about as surprised as you do. What have you done with him, if you don't mind me asking? I killed him. He's dead. Bloody hell! This is rum, old boy. Well, it was him or me. Now, pay me. Yes, of course, of course. I have just the thing. And what a treasure it is! Hoffentlich Gold. You're a lucky man, sir. Very lucky man. From the mines of El Dorado, as green as the rainforest, as clear as the Amazon, and as dear as all the gold in the Andes. Oh, ich One nehm's. One man's labor is but a trifle compared to this jewel's true value. Wait! I shouldn't. What would Daddy say? Your daddy ain't here. And we had a deal. Yes, of course. A promise is a promise. Sally, Thank get the wagons moving. Ain't we waiting for the lion? He's in the great hunting ground in the sky. Mm. Good day, sir, and thank you. But we really must be getting along. Yeah, I won't keep you. So long. So long, Mr. Morgan. Next time you see me, I'll be topping the bill, I promise. Yeah, viel Glück, Leute. Viel Glück. Oh, ich habe einen Smaragd tatsächlich bekommen. Oh je. Was für Leute, was für Leute. Ah, echt eine cooles Weltmissionsgedöns. Na gut, aber ich würde tatsächlich sagen, reicht es schon für die Episode. Ich bedanke mich fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.